Hilfe, ich schnarche trotz OP immer noch. Woran kann das liegen? Meistens ist eine Nasenoperation durchgeführt worden, aber die Ursache liegt ganz woanders. Um sowas rauszubekommen, machen wir gerne eine Schlafendoskopie. Das heißt, wir simulieren den Schlaf im Krankenhaus unter anästhesiologischer Betreuung, gehen mit dem Endoskop rein und gucken dann, was passiert während des Schnarchens und des Schlafens. Wo bricht das Ganze zusammen? Das kann auf verschiedenen Ebenen sein. Das heißt, wenn auf der einen Seite die obere Ebene operiert wurde, an der unteren Ebene aber noch Probleme sind und die nicht behoben wurden, dann schnarcht man natürlich weiter. Das heißt also, man muss eine vernünftige Diagnostik machen und kann dann auch eine stadiengerechte und individuelle Therapie machen.